Und weiter geht's mit einem ebenfalls, wenn nicht noch bedeutend bekannteren Volkslied, neapolitanischen. Es wurde von Bettino Turco und Luigi Danza aus Anlass der Öffnung der Stammseilbahn Colare von Neapel zum Besuch 1880 geschrieben. Die heitere, verführerische Melodie, man sich leicht einbringt, wurde Jahre später von Richard Strauss in seinem symphonischen Gedicht aus Italien zitiert. Strauss glaubte, dass es sich um ein Volkslied unbekannter Autoren handelte, wurde aber dann vor Gericht zu verurteilt, für die Urheberrechte zu bezahlen. Es geht weiter. 1907 machte der russische Komponist Rimski-Korsakow denselben Fehler und verwendete die Melodie für sein Werk Neapolitanskaya Pesenka, also ein neapolitanisches Lied, aber zum Glück wurde er nicht vor Gericht zitiert. Als Arnold Schönberg eine Version für ein Streichquartett erstellte, war Funicula längst musikalisches Weltkulturerbe geworden. Mit großer Freude geben wir bekannt, dass heute als Solist unser Freund und Bariton Andrea Martin mit uns singt. Se va, se va, se va, se va.